Sie saßen und tranken am Tätisch und sprachen von Liebe viel. Die Herren, die waren ästhetisch, die Damen von zartem Gefühl. Die Liebe muss sein platonisch, der dürre Hofrat sprach. Die Hofrätin lächelt ironisch und dennoch seufzt sie. Ach, der Domherr öffnet den Mund weit. Die Liebe sei nicht zu roh, sie schadet sonst der Gesundheit. Das Fräulein lispelt. Wieso? Die Gräfin spricht wehmütig. Die Liebe ist eine Passion und präsentiert gütig die Tasse dem Herren Baron. Am Tische war noch ein Plätzchen, mein Liebchen, da hast du gefehlt. Du hättest so hübsch, mein Schätzchen, von deiner Liebe erzählt. Die Liebe ist eine Sprache. Untertitelung. BR 2018